Herzlich Willkommen, ihr seid hier bei Mofu Brrrra, Brrrra, Dicka Und wir reagieren heute auf Monkey 41, seine erste Single, mal vorab, ne? Könnt ihr's eigentlich auch fühlen, die Energie, wo immer von Monkey ausgeht? Gönnt euch! Ich will der allerbeste sein, die keiner vor mir war Wir fliegen immer höher, hier sind wir frei Wir sind bereit, um unseren Weg zu gehen Hier oben kann uns nichts geschehen Die Erde bebt, denn unser Kampf ist noch nicht vorbei Denn der Kampf ist noch nicht vorbei Ja, ihr wisst, was ich meine, bei mir hört sich das Cringe an, ne? Aber fühlt ihr das mit Monkey on the Rocks an? Der hier am Start ist in seinen Tracks rausballert, Leute Ich spür die Energie, ich spür das auch Schreibt's mir in die Kommentare, meine Damen und Herren Die erste Solo-Single von Monkey 41, is da Wir schauen hier mal in die Stats Das Ganze wurde gemixt und gemastert bei Jigs, Leute Schaut auch gerne bei ihm vorbei, nice Producer Vor allem hat der schlaue Dude auch mal zu mir gesagt Bro, hör zu, Monkey wird bald sehr, sehr viele Groupies haben, ne? Ich hab mir den Song gerade angehört Uh, Monkey, nimm dich in Acht, Bro Nimm dich in Acht, Bro Okay, geile Sache Video wurde bei MV Films gemacht Okay, ihr wisst, wie's läuft, Leute Support ist kein Mord Gönnt mir auch mal ein Abo So ein Ding ist das nämlich Das Ganze wurde produziert bei LJ Jetzt, meine Damen und Herren Wir gönnen, wir gönnen rein Das G steht hierfür gönnen Monkey, gib ihn, Bruder Ich bin wieder viel zu bekifft Leute, fühl ich, fühl ich, ne? Fühl ich, ja, geil, Leute Das steckt ja auch gleich direkt von der Seite ein Hier mit nem Low Punch von der Seite Wisst ihr, wie ich mein? Ich hab gedacht, hier erstmal bissel ein Beat laufen lassen Dies, das, nix, nix, Leute, nix Monkey will gleich direkt ins Gesicht geben Geile Sache, geile Sache Geile Line, geile Line Auch an dieser Stelle, ne? Ähm, Leute Team und so Wisst ihr, was ich mein? Das Ganze ist auch eine Gruppenarbeit Wisst ihr, wie ich mein? Da hatten Chicks mitgewirkt, Leute Ganz brutaler Producer Alpagar natürlich im Hintergrund Der Pate, der Boss Küss den Ring Ihr wisst, wie ich mein, Alter Ohne ihm wäre das ja wahrscheinlich alles gar nicht möglich, ne? Monkey noch am Start Produce, wo das Ganze war LJX Es ist eine Teamarbeit Versteht ihr, was ich mein? Das große Ganze dann zusammen ergibt Nämlich das, Bruder Genau das Wir wollen mehr, Monkey Wir wollen mehr, Bruder Monkey auf der Suche nach dem One Piece Fuck, Peace Wuhu Wuhu Monkey auf der Suche nach dem Dicke, hast du jetzt nicht gesagt? Ich hab's gewusst Ja, der hat schon angeteaster gehabt Mal so in der DM Da so eine Anime-Line Punch Ob ich dran vorbeikomme Bro, natürlich komm ich nicht dran vorbei, Leute One Piece wäre fein Das hab ich grad gemeint Spürt ihr die Energie? Spürt ihr's, Leute? Ich spür's, Alter Ich spür's, Alter Und jetzt verändere ich das Klima komplett So wie der Treibhause-Effekt Entleer das ganze Magazin Bei einem Drive-By Auf Rrrrrrrr Dicke, wir spulen nochmal zurück Ich hab's grad so abgefüllt Und hier reingecallt, Alter Auch wenn's euch nervt, Leute Müsst ihr mit Leben So ein Ding ist das nämlich Geil, geil, geil Alter, Monkey Bruder Leute Supportet den Dude Ja, ich tu später auch gerne mal Instagram und so rein Der Junge braucht Follower Follower Ey, die Aufmerksamkeit Die er verdient hat Hat er noch nicht Und die kriegt er noch Der Hype wird Will, meine Damen und Herren Seid dabei, seid dabei, Alter In nem Drive-By auf Rap Sag denen, ja Rrrrrr Meist, ob's geschmeckt Tabi, tabi Sie fragt sich jeden Tag Jedes Mal, wer ist Monkey Und wie kommt sie An ihn jetzt ran Mal so nebenbei, ne Ihr wisst alle Ich bin nicht so der Autituden-Fan Und so Geschichten, ne Aber Monkey setzt es einfach Auf eine geschmeidige Sympathische Art ein Wisst ihr, wie ich mein? Es ist nicht zu viel Nicht das ganze durchgetrallalat Und lalalalat, Leute Es wird schön dezent eingesetzt Und dann kommt wieder Der Real Rap von der Seite Is da Damen und Herren Is da Ganz einfach Ruf laut Monkey Gino Monkey Gino Ich weiß, ich bin voll cringe Wenn ich das mache, ne Aber ich fühl's Das wollte ich euch damit sagen, Leute Ich fühl's Und ich ruf dich an Mit Rufnummer unbekannt Weil ich weiß ja Sie sucht noch einen anderen Mann Kalbibus gib ihr Weil wir müssen jetzt so oft Zwischenrennen stoppen Es tut mir leid Aber ich hab so viel Redebedarf, ne Rufnummer unbekannt Wer kennt's alle von? Schreibt's ruhig mal in die Kommentare Outet euch doch mal, Leute Wer hat's nicht schon gemacht? Die auf Rufnummer unbekannt Mal abgestattet Ex-Freunde, die ist das Oder bei der Freundin Wenn's mal Stress gab, Leute Ah, ihr wisst doch Okay, ich kann leider kein Türkisch Aber Ich spür's, was er damit sagen will, Leute Ich spür's, was er damit sagen will Auf jeden Fall Geile Sache, Leute Geile Sache Ich bin begeistert Wir sind jetzt grad mal bei Lass mich nicht lügen Hier bei knapp einer Minute 47 Sekunden Und ich glaube, ich bubble euch hier schon komplett tot Aber ich hab Bah, bah Leute Geflasht ohne Ende, Mann Ohne Ende Schreibt mir auch gerne mal rein Was hier in dem türkischen Part So auf Kurzfassung Was Monkey hier gerade losgelassen hat Ich spür's zwar total, was er meint Aber ich würd gern nochmal die Definition davon haben, Leute Wie er auch nach dem Auditune einsteckt Jeder will die Million Real Talk sein Vater 100% Real Talk Heute hier Bei Alpagan Auf dem Channel Monkey41er Gönnt auf Dauerschleife, Leute Gönnt, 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 gönnt Das G steht für Gönnen Gönnt mir auch ein Abo Warum nicht Mercedes ist das Minimum Sehe ich auch so, Leute Sorry, ich spulle mal ein Stück Noch ein Stück zurück, okay Ja, könnt ihr mal fühlen Das ist das Minimum Sie macht es sich bequem Ich frag mich nur, wie sie bumst Ey, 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 ey True Story, yeah Ich frag mich nur, wie sie bumst, Digga Ich komm hier in keiner Punchline vorbei Krass Mach Charisma Ich geb Gas Bin zu schnell Wer will mitfahren Sie war für Bro, äh, ich oute mich grad, ne Also ich, ich würd gern mitfahren, Digga Also ich, ich So, boom, boom Ich, ich würd mitfahren, Bro Möcht dir eins, kann's nicht glauben Zu zweit gegen tausend Zeitgleich ertrank ich in ihren eisblauen Augen Spürt ihr das eigentlich auch, Leute? Ich krieg voll Bock auf Liebe, ne Nannst du mich ein Mann, der nix zu bieten hat? Da hab ich's grad richtig wiedergegeben Leute, krasser Real Talk Shit hier, ne Und diese Parts und dieser Beat Und dann ab und zu das geschmeidige Auditune Zwischenrein Ihr wisst, was ich mein Wie Boah, ich hab grad gerappt Habt ihr gehört? Ich hab gerappt, Leute Ähm Coole Sache, coole Sache Sozial, meine Damen und Herren Will anders sein, spendet jeden Freitag ein Lohn Sozial, meine Damen und Herren Sen, sen, scheiße, Leute Ich versteh's zwar nicht, ne Aber ich spüre es ohne Ende Ich weiß, ich wiederhol mich Ähm Für alle türkischen Parts hier zwischendrin Schreibt's mir in die Kommentare, Leute Ich will's genau wissen Sen, sen, sen Boah, fühlt ihr das, was ich gerade eben noch gemeint hab Mit dem Auditune, wo der Sen hier reinkommt, Leute? Ey, brutal Ich fliege hier gerade auf meinem Sitz auf Wolke 7, ne? Verlass dich drauf, ich werd dich hassen bis zum letzten Tag Man schätzt das, was man hatte Erst wenn es dann weg ist Das ist real life, weil ich was erreich Gibt die green Uff, guckt euch hier mal Monkeys Rücken eigentlich an Monkey braucht keinen Mafia-Rücken, dies, das Monkey hat Rücken, versteht ihr, wie ich mein, ne? So ein Ding ist das nämlich Wer hat hier den Bizeps-Flex gesehen, Leute? Flex, Flex Hier Flex, Flex von der anderen Art und Weise, Alter Monkey ist durchtrainiert Für alle, die's noch nicht mitbekommen haben, ne? Deutscher Meister Karate Legt euch nicht mit dem an Ihr wisst, was ich mein Ich, ich, ich steh übrigens auf dieses Ja, hier, genau Leute, krass, krass Ich hab ja mit allem gerechnet, mit allem, ne? Aber nicht, dass Monkey jetzt so abreicht Pusht den Song, gebt Gas, macht die Kommentare voll Ihr wart hier bei Mann, fu, brrrrraaah!